als mich das Blut durchkochte, 30 Jahre, und Tag und Nacht nur Gram und Schande war. Da bin ich auch kein großer Gott gewesen, auch kein kleiner Narr in einem Jahrmarktzelt. Mich haben Gottes harte Reiserbesen von Mutterleib verstoßen in die Welt. Doch du, Herr Bischof, du Hund, du kannst mich nicht verfluchen, weil ich bitter Strafen litt, du Judas. Ich bin noch lange nicht ein Hundetier, ich bin auch nicht ein Sklave hier. Ich vergesse dir nie die schwarze Kerkerzelle, als draußen Sommer war mit Feuermohn und Wein und Frauen, manchmal nackend auf der Schwelle zu meinem Herzen lagen. Ach du Stein! Gott wird dir zahlen, dass du mich so hart geschlagen hast und bis aufs Blut genagt. Des ganzen Lebens schwarze Litanei, von Mutterleibe bis zum Todesschrei, die langen Wanderungen durch die kalten Gelächter der Menschen und zum Schluss der Schrei des Henkers haben böse Falten in mein Gesicht gemacht, mich so herumgehetzt wie Wölfe, die man von den Wäldern in die Stadt reinjagt, wozu die Kirche auch noch Amen sagt. Mir hat's die Augen brauner noch gemacht, als alle Bücher, die ich manche Nacht zerlesen habe in der Klosterzelle, und bin ich auch gewandert, ohne Kreuz und Stab. Es sprang der Bach im Feld mit froher Welle an mir vorüber, und auch grüne Waldung gab mir das Geleit, zu aller Jahreszeit auf einer Erde 1000 Meilen weit. Nicht immer brauchen drum Sterne sein. Gott ist auch, wo die schwarzen Bäume schneien. Er hat noch jeden Greis den Sarg gegeben und gab der Jugend einen Rosenhut. Wie mancher führt im Mai ein Laster leben und ist doch wieder worden rein und gut, wenn Reue seine Seele füllt aus. Und wünscht auch mancher Schnöde meinen Tod, es kommt zuletzt ein großes Morgenrot. Da wird die Welt gezählt und abgewogen, die Bösen müssen Gott zur Linken stehen und sind um jede Sommerfreud betrogen, wird ihnen jede Straße, die sie gehen, zur Qual. Da blühen keine Blumen mehr, da treibt auf schwarzem Meere ewig Nacht daher. Ja, nur die Not trieb mich den schlechten Pfad, hab nichts dabei errafft, hab nichts gespart, bin arm geblieben und ein Lumpenhaufen, jetzt ist mein Haupt ganz grau und ausgeharrt, ich kann mir keine Herzenslust mehr kaufen, mir hält die Erde hin die Knochenhand und gräbt ein Lager mir in den Aschensand. Wie war ich Knabe, einmal doch so stolz auf mein Gesicht, schoss durch die Welt, Kabolz, und fand am Ende einen schönen weißen Leib, der gab sich mir mit schönen roten Beeren und war ein süßer Zeitvertreib den Sommer lang. Ja, ja, das will nicht wiederkehren, vorbei Musik und Maientanz. Jetzt trage ich einen schwarzen Sorgenkranz und ist kein Feld, und ist kein Strohsack mein, ja, die Sippschaft. Die Sippschaft lässt mich nicht ins Haus hinein, weil ich so räudig, so zerlassen, morschen die Maul, die Zähne mir schon sehr. Ich kann auch keinen Schritt mehr richtig fassen. Ach, ach, käme doch das weiße Reh daher, mein Herz. Vielleicht tät's wieder einen guten Schlag und lege bei dem Reh so zart im Rosenhaar. Wer aber will mich nachgefärbten Moor jetzt noch ins Bett und Kinder von mir wissen? Ja, nicht einmal der Hund, der nicht den Lausepelz zur Seite schon springt, wie ich will, kann nur den Schuh bepissen. Ich habe schon die Schule geschwänzt und da begann's mit mir bergab zu gehen. Da wuchs der Satanschwanz. Nur das, was ich leiden musste, das blieb groß. Das danke ich dir, mein Herr. Es ist ein schönes Los, für diese Sündenwelt so leiden müssen. Die Kirche
soll mir für dahin ja auch gestohlen bleiben. Ich will den Rosenkranz nicht küssen. Mir steht der Herr viel höher in dem Sinn als euch, die ihr verbunden Bildern kniet und wenn es blitzt, in dunkle Keller flieht. Mich freut kein Haus. Mich freut schon lange nichts. Mein Herz wie eine Dornenkrone steht's. Ich bin nicht Gottes liebster Sohn gewesen. Ich ging dahin, wie mich die Laune gerade trieb. Mich hätten gern Zigeuner aufgelesen. Woher ich kam, da will ich enden, im Mutterschoß. Ja, da ist es, wo man schöner ruht, als im Freudenbett der Königin. Solche Nächte gehen oft wie ein Begräbnis hin. Wie vieles ist für Knaben schön und gut und albern, wenn ein Greis sich damit wichtig tut. Seht doch, wie der Aff das Maul aufreißt, wie seine Augen sich verdrehen, weil sich kein Mädchen mehr in seinem Wurm verbeißt. Und wäre sie von Kopf bis zu den Zehen ein abgegrastes Hurenweib, ja, die wäre selbst zu schad für solchen Zeitvertreib. Doch lassen wir das Thema jetzt, sonst fühlt am Ende sich ein alter Sünder noch verletzt und hetzt den Staatsanwalt mir auf den Hals, von wegen Unzucht, Willerei und Aftergunst. Ich habe nämlich keinen blauen Dunst vom Paragraphengram. Ich kenne bestenfalls den Henker, den ich schon mal mit Knoppernot entwichen bin. Ich danke für solchen Tod. Lieber, ja lieber möchte ich mich noch einmal in ein rotes Kleefeld legen. Es ist so schön, wenn rudelhaft die Wolken durch den Himmel fegen. Du denkst mir abgeschmackt, mir aber liegt nun einmal dieser Zug ins Tierbereich. Was darüber ist, das ist Betrug an jenem Drüsensaft, der uns den Fiedelbogen strafft. Ich bin wahrhaftig nicht der Herr Ästhet, der immer stöhnt, wenn's nicht nach seiner Pfeife geht. Ich denk, der Herrgott hat uns allesamt aus dem Morast herausgefischt und schön zu seinem Ebenbild verpasst. Es liegt an euch! Es liegt an euch, ob mir das Leben schöner blüht. Ich habe schon so viel Geduld mit euch gehabt, dass mir noch immer zu der Schädel glüht. Ich kann auch nichts dafür, dass mich die Mädchen oft für strammes Astwerk halten und habe selber nicht kapiert, dass sie von mir zu Weihnacht schwanger gehen. Doch ist mir öfter schon viel Schlimmeres passiert. Nur spricht man nicht von solchen Dingen. Ja, so allmählich kommt der Tag heran, wo ich nicht mehr in Ruhe kacken kann, geschweige Verse dichten für den Hausgebrauch. Aus diesem Grunde will ich endlich reinen Tisch mit meinem Dasein machen. Vieles riecht nicht mehr ganz frisch, das kommt gleich auf den Mist. Und wieder einen Teil bekommt der Henker für den Strick. Und einen Teil bekommt die Nonne, die mit 20 Jahren noch ganz heil am Bauch geblieben. Ich will auch dieses letzte Mal mit einer schönen, runden Zahl die Kirche unserer lieben Frau erfreuen. Dafür soll mir an jedem aller Seelentag die hohe Geistlichkeit mit Schinderer und Paukenschlag ganz frische Jungfernhäute auf die Nase streuen, damit ich von dem weißen Muttertier beileibe nicht den Nachgeschmack verliere. Und was schließlich übrig bleibt von meinem Hab und Gut, das soll man einem Bettler in den Hut hineintun. Doch wenn dieser Kerl gar Dankeschön sagt und nach dem Spender fragt, so haut er mit dem Brett eins auf den Kopf. Ich habe nie gefragt, woher es kam, wenn ich mehr Geld aus fremden Kassen nahm. Ja, ich hätte wohl so mancherlei auf meinem Herzen noch. Doch wenn man so behindert ist wie ich in diesem Loch, dann denkt man mehr, wie das wird sein, wenn Franz Villon sein Köpfchen in die Schlinge steckt und in den grünen Himmel seine Zunge bleckt. Ich habe nämlich Sorge, dass mir vielleicht im letzten Augenblick doch noch was Nasses in die Hosen fällt. Ja, ja, das kommt bei solchem Sturz wohl öfter vor. Auch wegen dieser Todesart an sich bin ich mir noch nicht klar, ob ich nicht etwa protestieren soll. Es zeigt wahrhaftig nicht von viel Respekt vor Gottes Ebenbild, dass man es so verdreckt dem Herrn zurückgibt. Doch die Welt ist voll von Unkultur. Drum will ich auch nicht mehr den Kopf mir kratzen für dies Hammel her. Ich sause ab. Ich sage gern Ade. Ich trage bald ein Kleid, so weiß wie Schnee.
Es braucht nicht gerade der Himmel sein, wo man mir Wohnung gibt. Ich habe einmal ein Zigeunermensch geliebt. In ihrem Kral, da trete ich leise ein und will sie, dass sie ihre Zähne wieder putzen tun mit meinem Maul. Dann, liebe Seele, dann hast du endlich Ruhe.